Lange Beine, langer Hals und ein gebogener Schnabel. Der Flamingo steht auch auf einem Bein recht komfortabel. Und so schön rosa glänzt sein leuchtendes Gefieder. Im Vergleich fühlt sich der Tapir grau und bieder. Er würde so gern wer anders sein, so ein Flamingo beispielsweise, der elegant nur steht auf einem Bein. Doch das gelingt dem Tapir nicht mal ansatzweise. Es muss doch möglich sein, denkt der Tapir so für sich, mal einfach so zu schlüpfen in ein anderes Ich. Die beiden sahen eben doch ganz anders aus. Ist da Magie im Spiel in jenem Haus? Jetzt gilt es, das Geheimnis der Verwandlung knacken. Doch da naht plötzlich die Gefahr. Der Typ wird sich doch nicht den Tapir packen. Der regt sich nicht und bleibt ganz starr. Die Luft ist rein, der Mann ums Eck, schnell hinterher, sonst ist er weg. Weil das ist die Gelegenheit herauszufinden, die magische Begebenheit. So also geht das hier. Das kann ich auch, denkt sich der Tanz-Tapir. Der Tapir sucht und sucht leider vergeblich. Der Haufen hinter ihm wächst dafür ganz erheblich. Hey, was machen Sie da? Sie können doch hier nicht einfach alles herauszerren und auf den Boden werfen. Und überhaupt raus aus dem Kostüm. Los aber plötzlich. Steffi! Steffi, hilf mir doch mal! Erlischt! Toll, dass ihr alle so schnell kommen konntet! Lass mich raten. Der Tapir hat mal wieder Mist gebaut, stimmt's? Der hält euch aber auch echt auf Trabbe. Zum Glück wollten Singer und ich sowieso gerade joggen gehen. Was ist denn diesmal? Er wollte angeblich ein Tapir-Kostüm klauen. Wie bitte? Ja, los, kommt rein! Er will es einfach nicht ausziehen. Meine Geduld ist langsam am Ende. Vielleicht können Sie ihn dazu bewegen. Sie sind schließlich seine Freunde. Geht nicht. Wie geht nicht? Das ist kein Kostüm. Er ist ein Tapir. Ein Tanz-Tapir, um genau zu sein. Unsinn. So ein Tier gibt's gar nicht. Da steht der lebende Beweis. Tatsächlich. Unglaublich, der ist echt. Und was sollte dann das Theater? Er wollte so gerne ein Flamingo sein. Und er hat gesehen, dass sich die Leute hier in alles Mögliche verwandeln. Und da dachte er, das kann er auch. Warum will er denn kein Tapir mehr sein? Ähm, naja, er kommt sich so dick und unbeholfen vor. Und außerdem findet er, dass rosa eine schöne Farbe ist. Viel schöner als sein graues Fell. Oh, der Arme! Du bist nicht dick, nur kräftig. Und mir gefällt dein Fell. Es ist so weich. Du bist der beste Freund, den man sich vorstellen kann. Außerdem kann kein Tier so toll tanzen wie du. Du bist zwar kein Flamingo und kein Nielfett und kein Affe, aber du kannst jedes Tier tanzen. Hm. Komm, komm, es geht los. Was? Wir tanzen ein Zoo. Jedes Tier hat einen Tanzschritt, auch der Esel und der Flo. Mit welchem Tier fangen wir an? Das entscheidest du. Okay, dann hätte ich gerne das Känguru. Das Känguru kann sprengen bis zu 13 Meter weit. Lässt die Fäusten kreisen im Känguru-Streit. Einmal kreiseln unten. Und einmal kreiseln oben. Und jetzt noch dazu hüpfen. Hallo, es wird abgehoben. Äh, Oskar, der Tapir will doch ein Flamingo sein. Stimmt. Du möchtest gerne ein Flamingo sein, dann fang doch einfach an und steh auf einem Bein. Die Flügel nach oben, nach links und rechts und schon geht es ab, das Flamingo-Ballett. Tanz, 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 den Flamingo elegant. Wie ein Flamingo. Tanz, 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 den Flamingo. Tanz, den Flamingo-Tanz. Und noch mal. Es geht. Tanz, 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 den Flamingo elegant. Wie ein Flamingo. Tanz, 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 den Flamingo-Tanz, den Flamingo-Tanz. Antilopen haben Hörner, die sie auf dem Kopf vertragen. In den Steppen und Savant, die sie ja Abendraben. Der Affe kratzt sich am Kopf und tobt dann plötzlich los. Trommelt den Takt auf seiner Brust, denn er ist Rhythmus virtuos. Erdmännchen gucken her und hin und her und hin. Bellen laut wie Hunde, wenn sie dann Gefahr erspähen. Der Seehund springt ins Wasser, lässt es dabei richtig platschen. Hält die Flossen in die Luft, um in Paktamisse zu klatschen. Klatsch, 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 Klatsch. Du möchtest gern ein Flamingo sein, dann fang doch einfach an und steh auf einem Bein. Die Flügel nach oben, nach links und rechts und schon geht es ab, das Flamingo-Ballett. Tanz, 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 den Flamingo-Elegant Wie ein Flamingo-Tanz, Tanz, Tanz, Tanz Komm, komm, es geht los Komm, komm, es geht los. Lasst die Fäuste wirbeln. Lasst die Fäuste wirbeln. Guckt hin und her und hin und her und hin. Hin und her und hin und her und hin. Nochmal die Flossen hoch und im Takt damit geklatscht. Klatsch, klatsch, klatsch. Klatsch, klatsch, klatsch. Klatsch, klatsch, klatsch. Tanz, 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 den Flamingo elegant. Wie ein Flamingo, tanz, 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 den Flamingo, tanz, den Flamingo, tanz. Und nochmal. Tanz, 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 den Flamingo elegant. Wie ein Flamingo, tanz, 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 den Flamingo, tanz, den Flamingo, tanz, den Flamingo, tanz. Siehst du, mit ein bisschen Übung kannst sogar du auf einem Bein stehen. Ganz ohne ein Flamingo zu sein. Und ich finde, du bist so, wie du bist, voll in Ordnung. Und außerdem ist das hier ja auch nur ein Kostümverleih. Kein magischer Ort, an dem man sich in ein anderes Wesen verwandeln kann. Schau mal, Tapir, ich sehe auch aus wie eine Mähjungfrau. Aber deswegen habe ich immer noch zwei Beine und keine Flosse. Und ich kann auch nicht auf dem Wese reiten, obwohl ich aus wie eine Hexe. Und ich kann auch keinen Hasen aus meinem Hut zaubern. Ich will auch gerne mal so eine richtige Prinzessin. Aber egal, wie wir uns verkleiden, am Ende sind wir doch unter dem Kostüm immer die, die wir sind. Anders sein, anders sein, jeder will mal anders sein. Wie's wohl wär, wie's wohl wär, wenn ich jemand anderes wär. Anders sein, anders sein, jeder will mal anders sein. Doch am Ende bist du sowieso immer nur du. Ich würd gern wissen, ob ein Delfin mich wirklich versteht. Und wie so ein Fisch die Welt wohl sieht. Oder würden mir, wenn ich euch seh, die Kiemen platzen. Und nicht mich verzweifelt an den Schuppen kratzen. Ich würd gern mal so einen Job als Astronaut. Der von da oben auf die blaue Welt hier schaut. Anders sein, anders sein, jeder will mal anders sein. Wie's wohl wär, wie's wohl wär, wenn nicht jemand anderes wär. Anders sein, anders sein, jeder will mal anders sein. Doch am Ende bist du sowieso immer nur du. Immer nur du. Immer nur du. Immer nur du. Ich wär auch gerne mal ein Geheimagent. Wär mal Königin oder Präsident. Dann müsste jeder sich so wie er will verkleiden. Und jeder müsste jeden leiden. Ich tausch mit meinen Freunden für einen Tag. Nur um rauszukriegen, wer mich wirklich mag. Anders sein, anders sein, jeder will mal anders sein. Wie's wohl wär, wie's wohl wär, wenn nicht jemand anderes wär. Anders sein, anders sein, jeder will mal anders sein. Doch am Ende bist du sowieso immer nur du. Immer nur du. Immer nur du. Immer nur du. Ich möcht so gern mal einen Tag raus aus meiner Haut. Einfach jemand sein, der sich was traut. Wär gern ein Pinguin im Zoo oder ein Känguru. Dann wird man nicht übersehen. Fütterung um zehn, alles kein Problem. Anders sein, anders sein, jeder will mal anders sein. Wie's wohl wär, wie's wohl wär, wenn nicht jemand anderes wär. Anders sein, anders sein, jeder will mal anders sein. Doch am Ende bist du sowieso immer nur du. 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 Das war lustig. Mega! Moment, alles schön und gut. Aber wer macht denn jetzt noch die ganze Unordnung weg und räumt die Kostüme wieder auf? Das ist eine sehr gute Idee. Was meint er? Es gibt doch etwas Magisches. Damit geht alles wie von selbst. Ich kann tanzen wieder. Und der Lied ist ein goldenes Tag. Und die Kostüme wieder auf Kostüme wieder auf den Kostüme wieder auf dem Kostüme wieder auf dem Kostüme. Wir hören noch nicht auf, ein Sprung nach vorn, zurück. Wir patschen auf die Knie, nach rechts, nach links und stopp. Okay. Wir schütteln den Rüssel, so wie der Tanztapir. Rechts und tipp und links und tipp, die Hüften wackeln hier. Bounce und bounce und bounce und clap. Hey, das ist der Tapir-Step. Einmal noch im Kreis gedreht und stopp. Wir klatschen. A, E, I, O, U, du gehörst doch mit dazu. Komm und sei dabei, fühl dich heute frei. A, E, I, O, U, du gehörst doch mit dazu. Die Knie, die Knie, die Knie, die Knie, die Knie, die Knie. A, I, I, O, U. Hey, komm, lass uns tanzen. Komm, lass uns tanzen. Komm, lass uns tanzen. Kika-Tanz-Alarm. Komm, lass uns tanzen. Komm, lass uns tanzen. Komm, lass uns tanzen. Kika-Tanz-Alarm.